Hallo allerseits, herzlich willkommen zu meiner Site Learn German Vocabulary. In this video, we are going to learn a means of transport, what we call in German language. Yes, means of transport. Das Verkehrsmittel. The Verkehrsmittel, that means of transport. So, fangen wir an. Das Auto. Noch einmal. Das Auto. Die Autos. Der Heißluftballon. Noch einmal. Der Heißluftballon. Die Heißluftballone. Das Quad. Die Quads. Der Bus. Die Busse. Noch einmal. Der Bus. Die Busse. Das Fahrrad. Noch einmal. Das Fahrrad. Die Fahrräder. Die Fahrräder. Noch einmal. Das Fahrrad. Die Fahrräder. That means bicycle. Der Roller. Noch einmal. Der Roller. Die Roller. Das Motorrad. Noch einmal. Das Motorrad. Die Motorräder. Das Motorrad. Die Motorräder. That means motorcycle. Der Zug. Die Züge. Noch einmal. Der Zug. Die Züge. That means train. Die Straßenbahn. Noch einmal. Die Straßenbahn. Die Straßenbahnen. Die Straßenbahnen. That is a plural form. That means tram. Die Fähre. Noch einmal. Die Fähre. Die Fähren. Die Fähren. Das Taxi. Die Taxis. Noch einmal. Das Taxi. Die Taxis. Die Seilbahn. Noch einmal. Die Seilbahn. Die Seilbahnen. Das Boot. Noch einmal. Das Boot. Die Boote. Die Boote. One tip here I want to give you. When in German there is two O together, we call it O, not U. Got it? Next is der LKW. Der LKW. The LKWs. The full form of LKW is Lastkraftwagen. Noch einmal. Lastkraftwagen. Das Feuerwehrauto. Noch einmal. Das Feuerwehrauto. Die Feuerwehrautos. Die Feuerwehrautos. That means trucks, fire trucks. Der Hubschrauber. Der Hubschrauber. Die Hubschrauber. That means helicopter. Das Flugzeug. Noch einmal. Das Flugzeug. Die Flugzeuge. Die Flugzeuge. Das Segelboot. Noch einmal. Das Segelboot. Die Segelboote. Die Segelboote. Das Motorboot. Das Motorboot.
Die Motorboot. That means motorboat. Das Schiff. Das Schiff. Die Schiffe. Die Schiffe. Der Reisebus. Der Reisebus. Die Reisebusse. Die Reisebusse. Der Wohnwagen. Noch einmal. Der Wohnwagen. Die Wohnwagen. Die Wohnwagen. Die U-Bahn. Noch einmal. Die U-Bahn. Die U-Bahnen. Die U-Bahnen. Der Krankenwagen. Noch einmal. Der Krankenwagen. Die Krankenwagen. Die Krankenwagen. Die Rakete. Die Rakete. Die Raketen. Die Raketen. Das Polizeiauto. Das Polizeiauto. Die Polizeiautos. Die Polizeiautos. That means police car. Der Geländewagen. Der Geländewagen. Die Geländewagen. Die Geländewagen. Der Rennwagen. Der Rennwagen. Die Rennwagen. Die Rennwagen. That's all. These are the means of transport what we call in German language. I hope you like the vocabulary. I want to give you a tip here that you need to repeat the word by heart, and repetition is very important in German language. So repeat it, see regularly on the basis of my videos. I have uploaded many videos in my section. Please go through and learn vocabulary. So I hope that you like my video and the knowledge I have given you today. Kindly subscribe, like. So for today, danke, auf Wiedersehen, cheers.